Sagt man als richtiger Zürcher oder Zürcherin Sommervogel oder darf man auch Schmetterling sagen? Es gibt ja Leute, die behaupten, als Zürcher sagt man Sommervogel und sonst ist es nicht Zürichdeutsch. Aber stimmt das überhaupt? Für das schauen wir uns mal ein paar Karten an, die zeigen, wie sich das Wort Schmetterling oder Sommervogel gesamtschweizerisch in den letzten 100 Jahren entwickelt hat. So haben Leute, die zwischen 1870 und 1900 geboren worden sind, dem Tier gesagt. Man sieht also, Sommervogel ist in der ganzen Schweiz recht weit verbreitet gewesen. Was aber interessant ist, ist, dass die richtigen Zürcher, also die Stadtzürcher, schon vor über 100 Jahren nicht Sommervogel, sondern Schmetterling gesagt haben. Im Rest des Kantons Zürich ist es aber tatsächlich vor allem Sommervogel gewesen. Das ist eine aktuelle Karte und zeigt, wie die Leute, die jetzt über 60 sind, dem Tier sagen. Interessant ist, dass in der ganzen Schweiz Sommervogel viel weniger geworden ist, aber im Kanton Zürich es tatsächlich zugenommen hat und auch die Stadtzürcher mittlerweile Sommervogel und nicht Schmetterling sagen. Jetzt kommt aber noch eine dritte Karte ins Spiel. Die zeigt, wie die jüngeren Generationen, also die Millennials und Gen Z, dem Tier sagen. Und da sehen wir ganz klar, dass der Schmetterling eigentlich in der ganzen Schweiz überhand genommen hat. Man sagt eigentlich fast nirgends mehr ausschließlich Sommervogel. Und auch im Kanton Zürich sagt man entweder Schmetterling oder man benutzt es zusammen mit Sommervogel. Zum also nochmal zurück auf die Ursprungsfrage kommen. Schon seit über 100 Jahren wird im Kanton Zürich sowohl Schmetterling als auch Sommervogel gebraucht. Und das heißt, auch wenn du ein eingesessener Zürcher oder Zürcherin bist, du musst dich absolut nicht schämen, wenn du Schmetterling sagst.